So, jetzt wird die Stange. Buenas tardes. So, wir haben Sonntagmittag. Wir bohren immer noch weiter. Kann man machen. Ich würde es nicht machen. Ganz kurze Erklärung. Hier in Paraguay, es gibt Regionen, zum Beispiel Trinidad oder, ich kann es nicht ausschwätzen, Parap, na egal, ich spreche nicht aus. Ihr seht dann ständig euren Baufortschritt. Man muss sich das vorstellen wie so Höhle, ja? Es ist ja nicht nur mit dem Bohren getan, dass wir jetzt sagen, okay, wir haben jetzt 5000 Liter die Stunde Fördermenge, sondern wir brauchen hier für dieses Projekt. Und da ist schon wieder Bier. Guck mal, die trinken schon wieder Bier. Und dann müssen wir gucken, ob wir nicht wirklich dann auf die 350 Meter runtergehen. Notfalls müssen wir sogar darüber hinausgehen. Das wird sich heute oben noch entscheiden. Hetz Taboniere. Suscríbete ahora. Buenas, so, heute wird das Fundament gegossen vom Wasserturm. Und nächste Woche wollen wir dann anfangen mit Bohren. Buen dia! So, heute sind wir auf dem Grundstück von unserem Projekt Xiroga. Vorgestern wurde das Fundament für den Wassertank fertig gegossen. Eigentlich wollte man gestern schon anfangen mit dem Bohren vom Brunnen. Allerdings wusste man nicht, wie es aussieht mit dem Wetter. Es wurde nämlich viel Regen angesagt. Es kam kein Regen, so wie immer. Jetzt ist aber viel Verkehr. So, Mittagszeit. Was machen wir heute? Jetzt haben wir gerade besprochen, also jetzt wird es nochmal verstärkt hier hinter. Dann kommt in 2-3 Wochen unser Plakat drauf. Dann werden wir auch öffentlich in den Verkauf gehen. Es sind, glaube ich, noch 15 Grundstücke, 20 Grundstücke, wo verkauft wäre. Dann ist das Projekt abgeschlossen. Dann haben wir jetzt beschlossen, das Reisig, sagt man bei uns, das Holz wird dann zerhäckselt. Ja, darüber sieht man, es ist alles schon jetzt sauber gemacht, der ganze Bereich hier. Sieht richtig toll aus. Und diesen Bereich hier, sieht man schon, wo die Pfosten sind. Hier, dann hier rum. Da fehlen jetzt noch 3 Pfosten, die kommen jetzt auch nächste Woche dann hin. Da entsteht dann das ganze Fitnessstudio, Muay Thai Club, Kickbox Club von einer Weltmeisterin. 20-fachen Weltmeisterin und 12-fachen Europameisterin. Da sind wir richtig stolz, dass die hier auch nochmal einen Ableger machen. So sieht das Ganze aus, wenn dann die Grundstücke gereinigt sind. Ne? Die Bäume lassen wir dann stehen. Das können dann die Eigentümer entscheiden, ob sie die dann wegmachen möchten oder nicht. Achtung, nicht erschrecken, ich war gerade beim Sport, habe mich nicht geschminkt. Also, jetzt kommen die ersten Kameras hin. Heute die erste hier am Eingang. Dann machen wir noch weiter unten eine. Und wir machen das auch so, bieten das an. Das heißt, dass wenn wir zum Beispiel die Käufer von den Grundstücken, die wollen dann später bauen. Das heißt, der Olli hat Kamerasysteme, der kann das dann installieren und dann könnt ihr eigentlich für die Bauzeit Kamera mieten und dann ist permanent ihren Bau drauf dann. Ne? Ihr seht dann ständig euren Baufortschritt und so weiter und so fort. Und es wird natürlich immer wieder geschaut, aber ihr habt immer einen Überblick über euren Bau. Jetzt ist die Bodenplatte, jetzt sind die Mauern, jetzt wird das Dach gemacht. Das haben wir bei anderen Kunden auch schon gemacht. Die können aus Deutschland permanent ihrem Bau zuschauen. Alles klar, so machen wir das. Ich bin jetzt gerade im Xiroga. Ich habe jetzt mal den Jungs so Lata Cerveza geholt. Motivation. So, wir haben die erste 100 Dose Bier getrunken. Ne, die ersten 100 Meter haben wir jetzt geschafft. Wir haben 14 Meter ungefähr Erde gehabt und seitdem halt Gestein. Also 100 Meter haben wir. Ja,
Minimum noch 60, 70, 80 Meter und dann gucken wir, dass wir auf eine Wassermenge kommen von 15.000 Liter pro Stunde, die brauchen wir. Buenas tardes. So, wir haben Sonntagmittag, wir bohren immer noch weiter. Wir sind aktuell auf 248 Meter. Das ist hier immer der Bohrturm. Hier, ich zeige euch noch einmal, gehe ganz kurz außen rum. 200 Meter haben wir jetzt gehabt. Kein Wasser. Es ist hier Wasser, also wie gesagt, gibt es ja die große Süßwasserblase. Wir bohren jetzt weiter. Wir denken, dass wir so auf 300, 350 Meter bohren müssen. Es ist ja nicht nur mit dem Bohren getan, dass wir jetzt sagen, okay, wir haben jetzt 5000 Liter die Stunde Fördermenge, sondern wir brauchen hier für dieses Projekt eine gewisse Fördermenge. Das heißt, für dieses Projekt brauchen wir Minimum 10.000 Liter pro Stunde Fördermenge, besser 15.000 Liter. Hier haben wir dann hier auch einen 30.000 Liter Tank, Edelstahltank. Und wir wollen halt, dass dieser Edelstahltank innerhalb von 2 Stunden dann komplett aufgefüllt ist mit Wasser. Deswegen ist es sinnlos, wenn wir jetzt sagen, okay, wir sind jetzt aktuell bei 248 Meter, dass wir dann sagen, wir hören jetzt auf, weil wir 5.000 Liter oder 6.000 Liter kann man machen. Ich würde es nicht machen, dann gehen wir lieber 100 Meter weiter runter auf 348 und haben dann aber 15.000 Liter Fördermenge. Das sind halt lauter solche Sachen, wo man halt dann mit Ei berechnen muss. Ne? Die Jungs schaffen seit gestern komplett durch, gestern Mittag, heute Nacht haben sie ein paar Stunden geschlafen. Mir tun auch momentan die Anwohner hier leid, ja, weil das ist halt doch ein Lärm. Aber es muss sein, weil ohne Wasser kriegen wir es nicht hin. Genau. Ich gehe jetzt mal mit euch rum, zeige es euch mal. Die Maschine hier, die ist jetzt für den Druck zuständig. Der Generator und für Wasserdruck. Hier in diesem LKW haben wir dann das Wasser drin, wo das dann reingedrückt wird. So, jetzt kommt die eine Stange, wird jetzt dann rausgezogen. Und das ist jetzt noch ziemlich leise, ne? Also vorhin war es extrem lauter. Und solche Stangen kommen dann rein, da hat eine Stange 14 Meter. Und dann können wir kontrollieren, wie tief das wir sind, anhand von den Stangen. Wie gesagt, jetzt sind wir bei 248 mit dieser Stange jetzt. Und wir machen jetzt dann die nächsten 14 Meter rein, also sind wir dann bei 262. Dann machen wir auch mal eine Kontrolle, wie viel Wasser das kommt. So, jetzt wird die Stange getauscht, beziehungsweise nicht getauscht, sondern eingesetzt. Kommt jetzt auf den Bohrkopf drauf, beziehungsweise automatisch eingedreht. Und weiter geht's. So, und wie wir hier jetzt weitermachen, wie unser Plan ist, das erkläre ich euch dann an einem anderen Tag, was wir hier dann alles vorhaben da vorne. So, ich bin's nochmal. Also, ganz kurze Erklärung. Hier in Paraguay, es gibt Regionen, zum Beispiel Trinidad, oder ich kann es nicht ausschwätzen. Na egal, ich spreche nicht aus. Aber Trinidad zum Beispiel, da der Hensig sagt, hat sie 40 Meter gebohrt und haben bis zu 30.000 Liter Fördermenge gehabt. Hier in San Juan zum Beispiel, es gibt auch andere Städte bzw. Regionen, die noch, da muss man noch tiefer bohren. Was jetzt schon mal gebohrt habe, war 596 Meter, bis dann Wasser gekommen ist. Hier, ich zum Beispiel beim Grundstück habe 160 Meter gebraucht. Ein Nachbar drüber, der hat über 300 Meter gebohrt, das Wasser gekommen ist. Das liegt daran, dass ja das Wasser nicht ja so gerade ist, sondern man muss sich das vorstellen wie so Höhle, ja? Also so hoch und runter und hoch und runter. Und jetzt kannst du halt Glück haben an dem Punkt, ja? Dass es gerade eine Höhe ist, so ein, ja? Von der Wasserblase. Oder durch Pech, und du musst halt dann weiter runter bohren. So. Die Sage jetzt aber Alex sagt hat, normalerweise jetzt in 100 Meter sind wir die 350 erreicht haben. Bei 300 machen wir jetzt kontrollieren wir nochmal, wie viel Wasserfördermenge wir haben. Und dann müssen wir gucken, ob wir nicht wirklich dann auf die 350 Meter runtergehen. Notfalls müssen wir sogar darüber hinausgehen. Das wird sich heute oben noch entscheiden.
So, und diese Wasserversorgung hier, das übernimmt eine Firma, wo hier gekauft hat, ja, ich sage jetzt mal kein Name, die haben ja mehrere Grundstücke, die übernehmen zukünftig die Wasserversorgung dann für das Projekt Cheroga. Und als Eigentümer zahlt man dann zum Beispiel 100.000 Guaranis, das sind umgerechnet momentan 11 Euro monatlich, ja, und so viel Wasser, wie man verbraucht dann, ne? Also ohne Wasserzähler. Das heißt, du hast eine Wasserflat hier. Genau. Das heißt, die ganze Eigentümer kriegt dann der Wasserversorger 11 Euro pro Grundstück dann eigentlich. So sieht's aus. Beziehungsweise pro Wohneinheit. Ja, wenn hier jetzt zum Beispiel jemand 2 Duplex baut, also 2 Wohneinheiten, dann muss halt das Doppelte bezahlen, klar. Buenas. So, wir sind jetzt bei 350 Meter. Eigentlich bei 348. Wir gucken jetzt, wie viel Wasser wir jetzt haben. Ich glaube, wir müssen noch 50 bis 70 Meter weiter bohren. Irgendwas warten wir jetzt gerade, ich weiß nicht. Und da ist schon wieder Bier. Guck mal, die trinken schon wieder Bier. Ich weiß nicht, wer das gekauft hat.